Horbach, ein idyllischer kleiner Ort am Rande des Spessarts. Jetzt an den Feiertagen kann man hier Ruhe und Besinnung finden. So scheint es zumindest auf den ersten Blick. 3, 4. Doch lautstark wird man bald eines Besseren belehrt. Klappernd und singend zieht die Jugend durch den Ort. So will es die Tradition. Doch in den vergangenen Jahren hatten nur noch wenige Lust dazu. Jetzt wollen alle gemeinsam das über 100 Jahre alte Brauchtum wieder zum Leben erwecken. Ja, wegen den Glocken, die fliegen jetzt sozusagen nach Rom. Und deswegen dürfen die jetzt nicht läuten, sondern das müssen dann halt wir machen. Ah ja. Wir ersetzen also sozusagen die Glocken. Früher war das so, da haben eigentlich nur die Jungs mitgemacht und die Mädchen durften überhaupt nicht mitklappern. Und vielleicht deshalb irgendwie, dass da jetzt wenige Mädchen dabei sind. Ursprünglich sind nur Messdiener klappern gegangen. Und auch heute noch gibt es nur wenig Mädchen, die mit durch den Ort ziehen. Jedes Dorf im Umkreis hat einen eigenen Rhythmus. Der wird weitergegeben von denen, die schon als Kind geklappert haben. Wir waren also mit Herz und Seele dabei. Wir sind losmarschiert. Wir haben natürlich nicht so laut gesungen wie heute, weil wir einfach weniger waren. Aber wir haben damals auch ganz schön stark unsere Stimmen im Dorf erschallen lassen. Ganz klar. 9-mal in diesen Tagen ziehen die Klapperer durchs Dorf. Eine Runde dauert fast eine Stunde. Ganz schön anstrengend das Ganze. Von Gründonnerstag bis Ostersonntag müssen die Glocken in Trauer um Jesu Leiden in Horbach schweigen. Selbst wenn im Dorf jemand stirbt, darf nicht geläutet werden. Und wenn wir jetzt Pech haben und versterben 2 oder 3 Leute, dann haben wir viel Arbeit. Dann müssen wir dann halt ausklappern, heißt das dann, dass jemand gestorben ist. Name wird ja keiner gesagt, sondern es ist jemand verstorben. Und das kann natürlich auch passieren. Das war das letzte Mal 1960 der Fall. Doch mal ehrlich, am liebsten klappern sie einfach nur so.